Warum kann ich die Briefkästen nicht mehr kaputt? Ah, doch, es geht. Es geht. So. Schau, was haben wir hier? Elternratgeber, Videospiele selbst gemacht. Jawohl. Gut. Wer wohnt da? Wer wohnt da? Oh, die Würdest du mich nur Schwule. Mit der Katze streicheln? Nein, macht das nicht. Macht das nicht. Nein. Hey, Zuckerstückchen, machen wir ein Selfie? Ja, komm, wir machen ein Selfie mit Mr. Slave. Oh ja, ist das ein schönes Selfie geworden. Leck mir am Viertel, ist das schön Oh geworden. mein Gott, Gopf oh doch. Mein Gott, vielen Dank. Oh mein Gott, oh. Ach, im Moment steht mir der Sinn so gar nicht nach Selfies. Wieso? Dein Freund, deine Schokistecher hat einmal eins gemacht mit mir. Was ist los da? Leck. Ja, hier, was haben wir dann alles? Powerage Magazin, Weinpumpe. Keine Ahnung. Hier ist drin halber Liter Eiscreme. Lizardade mit Vitamin B. Weiß ich nicht, was das ist. Was soll das sein? Was ist hier? Rushdose, Tortilla. Wow, toll, geil. So. Ich fast sagen, wir müssen echt da ins Schlafzimmer. Oh, schau mal das Hochzeitsfoto. Nein. Was ist das? Was? Eckige Brille, Kostüm, super, ja. Kugelknebel, nee, komm. Also ich verrecke fast, wenn die nicht so ein komisches Bild haben, das ich unbedingt suchen tue. Trupp 69, Pfadfinder, Anführerauszeichnung, ja, okay. Jetzt, was haben wir da drin? Analkrebs-Simulator, Pit Viper, Arschstöpsel. Ja, sexy, so schön. Rennmaus, Gleitmittel, ich fühle mich super. Text, ah ja. Ah ja. Muss jetzt echt nicht sein, oder? Mit der. Schnell, sorry, schnell. Ah! Ah, jetzt weiss ich, was ich hier noch grad falsch habe. Sorry. Ich muss hier noch grad schnell etwas grad einfügen. Und zwar habe ich hier voll vergessen, dass ich hier der Follow Alert noch sollte mit einbauen. Entschuldigung für das blöde Gelaber, ich weiss, es ist gerade ein bisschen hochgestochene Scheiße. Nein, ist es nicht. Moment. Ah! Wollen wir sie hier noch? So. Ah, darum habe ich das vorhin nicht gesehen. Ah. Ah. So, voilà. Alles eingerichtet. Jetzt sehe ich dann euch mal zur Abwechslung, wenn mir da mal hier irgendeinen Follow gibt. Schön, ja, vorher es aber nicht gesehen. Ihr seht es direkt auf dem Bildschirm. So, sorry für das Palikalaber. So, jetzt fahren wir hier grad weiter schnell. Was sind wir denn? Habe ich da geschaut? Ah, da habe ich ja geschaut. Willst du das noch ziehen? Egal. So. Ah, die haben sogar ein WC. Schau mal, ein WC. Was benutzen? Stöpsel. Okay. Jetzt. Keine Ahnung. Gut, wir starten wieder eine schnelle Runde hier das G-Spiel beim Big Gay L daheim. So, jawohl, wir haben 3 Sterne Scheisse, das geht noch so, das ist noch so einfach. Jawohl, nicht übel. Auf und ab und das hier tricken, so, voilà, wieder drehen, okay, nur so okay. Ah, jawohl, und wir haben die 3 Sterne geholt, ist das nicht super? Und abschütteln hier, sole, voilà. Geiler Scheiß. Super geiler Scheiß. Kloherrscher. Bald haben wir den Kloherrscher geholt. Ja, ist das nicht schön. So. Weiter hier raus. Oh je. Ah, ja, da, ah. Jetzt mehr kann man hier. Kann ich echt noch weiter? Was haben wir da noch alles? Ah, schau, so kommt Schindler zur Tasche da. Was haben wir in der Tasche? Rasenpfeil, Schrott. Was bedeutet das, wenn ich da weitergehe? Ah, wir gehen einfach mal weiter. Wir gehen einfach mal. Einfach gehen. Einfach gehen. Ah, hier ist der Kinderspielplatz. Schau mal. Jetzt schau mal, hä? Kaffeesatz, Lebensmittel. Ah. Selfie. Weiß nicht. Vielleicht, wenn du mehr Follower hast. Oh nein. Das ist ja geil. Wenn du drauf schlägst, macht's. Ah, ja. Ah. Oh, wie lese ich den noch da oben aus? Da hier. Ah, da kannst du aufmachen. So, ah, jetzt will ich da drauf. Hau ab. Fang weg. So, Kuhnkuchen. Wir haben einen Kuhnkuchen. Gut. Und jetzt? Oh, ich kann schon oben klettern. Schau mal. Und was soll jetzt da oben noch? Ne, keine Ahnung. Auf jeden Fall. Er hier wieder nicht. Was haben wir da? Ah, hier ist noch ein Säckchen drauf. Schau mal, Tüte mit Fritas, Lebensmittel. Gut. Von mir aus. South Park könnte ein paar Heldinnen gebrauchen. Oh, meine Haare. Kein Oh, guter meine Tag für ein Haare. Selfie. Ah. Oh, jetzt kannst du hier. Aha, schau. Jetzt kannst du hier grad dreimal aufs Willst du WC ein rein Selfie? abseilen. Ja, okay. Komm, Selfie. Wahoo! Hundekacke. Wow, sehe ich echt so aus? Ja. Ah, jetzt wieder ein Shop. Kann ich wieder einkaufen. Wir nehmen wieder mal ein bisschen Kleberli mit. Klebband sowieso, Sportflaschen sowieso, Tortilla sowieso. Gut, voilà. Frauen-WC. Was haben wir auf dem Frauen-WC? Was finden wir da? Ah, klar, ja, wieder so ein super sexy Bild hier. Sam. Girls Rules, Boys Stroll. Ja, schön. Jur. Ah, mehr kann ich hier nicht machen. Kann ich den noch abseilen? Nein, ich kann keinen abseilen, ist gut. Oh ja. Hier ist genau das richtige WC für mich. Ja, ist nicht viel machen, hä? Es gibt nix. Nix gibt's hier. Dann gehen wir schnell auf das Männer-WC schauen. Hier. Auf das Buben-WC. Ah, hier ist wieder so ein Bild. Schön. Oh, so sexy, ey. Schau mal das an. Oh, leck mir am Ohr. Sternenlicht flüstern. Super. Wow. Geil. Oh. Und jetzt? Hallo. Find mich. Yeah. Weißt du, das ist ein grusiges WC. Leck, alles vollgeschiffert hier. Das ist ja nicht mehr schön. Oh, schau, eine Tasche. Oh, schau, eine Tasche. Meine Eltern waren gestern bis 3 Uhr morgens feiern. WTF. WTF. Ja, WTF. Oh, was ist mit dem Katzi? Das Katzi hat immer nur Angst. Armes Katzi. So, wir müssen auf der Karte schauen, wo genau müssen wir. Wir müssen wieder hier ins. Ah, ich hätte irgendwie. Ah, hier komme ich gar nicht durch. Ich komme gar nicht durch, weil das ist gesperrt. Scheiße. Kann ich da wieder alles umsäckeln? Ah, nein, wir haben eigentlich die Blitzreise-Dings da hier. Das heisst, wir einfach das nächste Blitzreise-Dings finden. He? Nächste Blitzreise-Dings da. So, wie würde das? Ah, das müsste, glaube ich, gerade hier so sein. Das müsste jetzt gerade da sein. Oh, jetzt haben wir Geld drin. Das vergesse ich gern. Ah, jetzt Geld drin. Schau. Schon wieder Geld. Leck die Geld. Geil. Jugendhitzsack. Ja, super blöde. Oh, schau hier, aber Schnellreise-Dings. So. Nochmal Geld. Ist die Tasche wieder voll? Eh? Nein, nichts drin. Gut. Benutzen. Wir benutzen ist Schnellreise-Dings. Blitzfreak? Blitzfreak. Und wir gehen direkt zu Fantastisch! Cartmans Haus. Schnellreise. Jawohl. So geht das. Wir sehen uns. Ruf mich, wenn du schnell von A nach B musst. Ruf mich, wenn du schnell von A nach B. Ruf mich, wenn du schnell von A nach B musst. Ja, hast du gesagt. Gegel. So. In dem Fall jetzt ab zu Cartmans Versteck. Hier ins Kuhn-Versteck. Hier schauen, benutzen. Wir kennen das Passwort langsam, ist gut. Und zwar. Dich. Mom. Jawohl. So, hallo. Ah, Wunderarsch, Chief. setz dich. Sitzen wir. Okay. Wie läuft's da draußen? Super. Gutes Gespräch. Ich finde, du hast Potenzial. Und irgendjemand kriegt dich als Sidekick. Glückwunsch. Ja, schön. Wer? Ich wollte mal über deinen Superheldencharakter reden. Er ist ziemlich scheiße, finde ich. Und ich werde dir zwei Klassen gestatten. Such dir noch eine Fähigkeit aus. Welche Fähigkeiten willst du deinem Repertoire hinzufügen? Oh, cool. Jetzt kann ich noch Fähigkeit auswählen. Ist geil. Psychiker. Psychiker. Nächtliche Werbesendungen haben Geisterpsychiker zu einer Waffe gemacht, mit dem er Feinde stärken oder Feinde schwächen kann. Nein, das will ich nicht. Cyborg. Cyborg. Die erste Direktive der Cyborg ist es in... Was? In Ärsche zu treten. Er ist mit seinen mächtigen Angriffen Anziehen und Wegstoßen der Herr des Schlachtfeldes. Ja, das nennt man nur so, Was für ein toller Moment für dich. Bist du aufgeregt? So am sinnvollsten. Ne? Elementarist. Aber Elementarist reizt mich eigentlich schon so am meisten. Wenn der Elementarist in der Nähe ist, braut sich immer ein Sturm zusammen. Blitze und Eis für die Gegner halten die Luftfeuchtigkeit bei angenehmen 40 Grad. 40%. Blaster. Ein Held braucht auch einen Sinn für Dringlichkeit. Oder nehmen wir einen Blaster. Vier Akzente und so, kennst Elementarist. Blaster. Du? Ich glaube, ich nehme mal Blaster. Ein Blaster. Oder? Ja, wir nehmen Blaster. Ja? Schau nicht einfach nur zu, wie die Welt in Flammen Das ist ein aufgeht. Als wichtiger Blaster Moment in kannst du deinem aktiv dazu Superheldenleben. Ich hätte beitragen. etwas Die mehr starken Begeisterung Kämpfe erwartet. Können auf jeden Entfernung austeilen. Ein Gut, Blaster jawohl. mit Kräften mit großer Reichweite wie Cyclops. Jawohl. Nehmen wir doch das. So. Hey, die beiden passen gut zusammen. Aber jetzt müssen wir deine Hintergrundstory noch ändern. Oh, Gehen meine wir also Hintergrundstory. zurück zu dieser Scheiß die Wand an. Nacht, als du klein warst. Du lagst wach in dieser Nacht. Aber diesmal, weil du die Welt sicherer machen wolltest. Du gingst zum Spiegel. Schon wieder zum Spiegel. Scheiß Pferd. Du dachtest dir, wird mich hier jemand lieben? Und dann hörtest du ein Geräusch. Aber es war ein Babyweinen. Uah, uah, uah. Auf dem Flur sahst du zwei Kerle ein hilfloses Baby angreifen. Oh Du musstest nein. unbedingt eingreifen. Du wusstest, du kannst sie aufhalten und benutztest zum ersten Mal deine neu entdeckten Kräfte. Als Blaster fingst du an zu überhitzen, als das Feuer in deinem Bauch aufloderte. Du zögertest nicht, den Schurken die Hölle heiß zu machen. Ja, dann machen wir das, hä? Das heisst Viereck, Dreifachbrand, Den Bösen Trio hast du aus frittiert. Feuerkugeln, die Verbrennungen verursachen. Jawohl, schöne. Ja, so. Als die Flammen sich legten, begriffen die Da. Schurken den Ernst der Lage. Scheiße, der kleine Feuerteufel macht ernst! Kinder sollen nicht mit Feuer spielen. Ja, Einbrecher wollen wir kamen auf Feuer dich zu. spielen. Gut, aufgeladen, komm. Du lässt uns keine Wahl. Kein Scheiß. Ja, dann brennt er der Sack, hä? Oh, jetzt kommt der dritte. Die immer näher rückenden Eindringlinge zurück. Ja, der. Was ist das? Hitzewelle. Stoß eine Spalte Feinde zurück. Jawohl. Fuck. So. Ja, passt doch. Aber das ließen sie sich nicht so einfach gefallen. Hey, du kannst uns nicht so rumschubsen. Doch. Es geht super. Ja. Der Alpha-Eindringling. Das brennt immer noch. Sie ahnten nicht, wie nah sie ihrem Ende waren. Oh ja, gut. Alle drei hintereinander. Und jetzt, was ist das? Triff alle Feinde in einer Reihe. Und So eine Laser. Reichweite! Schöner Moment. Ich gehe kurz aus dem Weg. Als sein Kamerad fiel, näherte sich der extra hässliche. Oh. Oh, jetzt aber, ey. Abgekühlt, du kleiner Feuerteufel? Ja, dem haben wir es gezeigt. Du warst schwer verletzt, aber die Schläge des Eindringlings entfachten nur das Feuer in dir. Ja, der. Du hast deinen ultimativen Angriff entfesselt. Machen wir das, hä? Komm, ultimative Angriff da, komm! Uah. Oh, der geht quer durch den Darm. Quer und. Uah, und Schiss ab, du Jesus Gott. Du hattest gesiegt. Du nahmst das Baby, um es in Sicherheit zu bringen, und dann passierte das Unvorstellbare. Ja, was denn? Du sahst deinen Dad, deine Mom ficken. Schon wieder? Da musstest du mit dem Trauma leben, dass du, weil du ein Baby gerettet hast, nicht verhindern konntest, dass dein Dad deine Mom fickt. Oh Mann. Ziemlich krass, Mann. Tut mir echt leid. Ja, mir auch. Du willst bestimmt wissen, wieso. Wieso dein Dad deine Mutter gefickt hat. Aber die Antwort musst du selbst finden. Jawohl. Cool and Friends Alarm! Cool and Friends Alarm! Ernsthaft, Leute! Alarm! Alarm! Coon and Friends Alarm. Hier, Coon, was ist los? Coon, die Freedom Pals! Was haben sie diesmal getan? Kommt schnell zur Main Street, beeilt euch! Wir kommen, Coon. Ende. Okay, es könnte sein, dass du deine neuen Kräfte gleich brauchst. Mir nach. Ja, der. Installiert. Schauen wir auf dem Smartphone. Hier Kräfte. Kräfte. Aha, du hast 4 Plätze für Kräfte zur Verfügung. Okay. Nutze L, um die Kräfte zu wählen, die ersetzt werden soll, und drücke dann X. Gut. Ja. Durch Schlagen und Kopfstoß gleich Schaden verursacht. Aha, das ist dann so da die Maximal-Dings. Da. Nein, ich kann nur 4 auswählen. Was soll der Scheiß? Gut, was nehmen wir da? Was hat mir noch gut gefallen? Was ist das gewesen? Plasmastrahl. Nein, nicht Plasmastrahl. Hier. Dreifachbrand. Salve injozierter Feuerkugeln verursacht Schaden und Verbrennungen bei Feinden, der sie abfeuert. Okay. Was ist das? Der Schütze schießt eine Schockwelle aus Gammastrahlen ab, die einen Spalt Feinde in der Nähe Schaden zufügt und zurückstößt. Ja, das müssen wir noch gut überlegt sein jetzt, hä? So, ab. Nein, das haben wir ja so, der scheidet schon mal uns. Eher so einen Rückstoß. Oder ein Dreifachbrand, hä? Gut. Schwere Entscheidung. Schwer. Dings ist ja schon mal gut. Oder ich glaube ja, ich nehme das. Ich nehme mal hier die Hitzewelle da. Ist gut. Oder nein, da kannst du gar nicht mehr. Das ist irgendwas wie ein Brand stecken. Ja. Gut. Also, und anstatt hier das. Ah, anstatt das hätte ich eigentlich die zu wählen hier, das ist noch, wenn ich das Gefühl, ist fast noch praktischer. So. Wir werden hier einen Furzangriff und so einen Zurückschleuderer und einen, der dich da im Brand setzen tut. Und was haben wir da hier? Der Dings. Eine in die Fresse schlagen hier. Gegenschlag-Explosion. Jawohl, dann nehmen wir das hier. Das ist doch super hier. Ah, jetzt haben wir hier so 2 Furzattacken und hier so eine 2 Vier-Attacken ist ja geil. So, gut. Voilà, passt für mich. Gut. Voilà, eingerichtet. So. Und jetzt folge dem Kuhn zur Hauptstraße. Ja, dann machen wir doch das da. Nicht trödeln, Wunderarsch! Komm, Wunderarsch! Was haben wir jetzt? Was haben wir jetzt? Hier lang, Wunderarsch, Richtung Bushaltestelle! Ja, komm! Mein Kuhnsinn dröhnt. Die Freedom Pals sind unterwegs. Es wird zur Konfrontation kommen. Oh nein! Ja, hier lang, zur Bushaltestelle. Begleitmissionen sind zum Kotzen. Was machst du denn? Ach, verdammt. Gleich da. Geh zur Hauptstraße, Wunderarsch, und mach deinen Arsch gefechtsbereit. Ja, noch ein bisschen? Ja, was hier? Mit Hauptstraße? Oh Gott. Für einen Jungen hast du eigentlich echt schöne Haare. Du bist doch kein Hippie, oder? Nein. Wir sollten als Duo arbeiten, erinnerst du dich, Tweek? Ja, ich weiß. Du hättest mir folgen sollen, als ich Coon and Friends verlassen habe. Ich mag Coon and Friends. Weil du deine eigenen Filme hattest. Zum Glück bist du hier. Die gehen voll ab. Super Craig musste Filme haben, bevor Wonder Tweek vorgestellt wurde. Es hätte sonst keinen Sinn gemacht. Eure ganze Gruppe macht keinen Sinn. Weil du ein Verräter bist und jetzt bist du bei den Superverrätern. Ihr habt doch angefangen! Ihr habt doch bestimmte Superhelden besser behandelt als andere! Wir waren's nicht, die diese scheiß Franchise verlassen haben. Eric, du musst mir zuhören. Ich kommuniziere mit dir per Telepathie. Raus aus meinem Kopf. Dein Franchise bringt es nicht. Stell dich der Wahrheit, Eric. Ihr seid einfach totale Spastis. Timmy hat uns eben Spastis genannt. Hat er? Na gut, du Mistkerl. Ja. Timmy! Was für ein Wichser. Kümmert euch um diese Arschkratten. Jetzt. Besiege die Freedom Pals. Angriff. Es ist ein großer Fehler, sich mit Coon and Friends anzulegen. Ja. Ihr braucht schon Physik. So, starten wir zuerst mit dem Blitzfreak. Was machen wir da? Was machen wir? Was machen wir? Wir machen einen Überfallangriff. Voilà. X. Gut, 46 weg. So. Ich bin Wonder Tweek, Verfechter der Gerechtigkeit. Oh nein, oh nein. Was machst du? Lahm. Nein, du bist lahm. Du bist der lahmste Lahmarsch aller Zeiten. Das war auch lahm. Was ist jetzt meine? Was ist der geschockt oder was? Ah, scheiße. Ah, warte, jetzt kann ich hier meine neuen Kräfte setzen. Genau, jetzt wäre mal eine Idee, hier mal ein paar zurückzustossen. Da hier, warte, so. Und diesen zwei da hier über eins drehen wirken. Ja! Denkst du, dass das Lied dich für deine Arschigkeit bestraft, Tweek? Nein. Laser online. So, und jetzt machen wir hier mit dem Tweek, der verkommt hier über direkt so einen Laser in die Fresse. Komm, ab, hopp, hopp. Nein, zu viel, nein, zu früh. Scheiß Laser! Ja. Ah, ist immer noch geschockt. Es ist soweit. Oh, fertig jetzt da. Oh nein! Oh nein! Humankind wird mir fehlen, vor allem beim Strandurlaub. Oh nein! Auto. Auto! Wo ist das Auto? Wollt ihr überfahren werden oder was? Ja, schon! Halt's Maul, es ist Civil War, Arschloch. Okay. Er ist es, Super Craig! Was machen sie mit Dreieck? Warte. Nein. Nein, will ich nicht. Will ich nicht. Ich will den anderen wiederbeleben. Wo ist denn hier mein Wiederbelebungstrank? Da, hier so. Voilà. Ihr Gut. zieht mich mit rein und ich muss euch dann den Arsch retten. Und. Oh, du lebst wieder. Humankind steigt erneut empor. Ich kann nicht mehr lange. Wieso? Hat irgendeiner zu wenig Energie da? Warte, ja. Ganz schnell da eine Runde heilen hier. Komm. Ja. Heilung. Wieder dabei. Oh, du bist wieder geheilt. Sehr schön. Recht oh, bewahren, Unschuldige schützen. Versuch hier durchzukommen. Oh, was ist das gewesen? Ah, er hat so einen Warp gemacht. Scheiße. Das Publikum wird toben. Was mache ich jetzt mit dir? Was mache ich mit dir hier? Ah, das ist mir ein bisschen zu wenig. Und hier oben noch stehen und dann geben wir dem hier einen Überfallsangriff. Und. Up. Ah, er ist geschützt. Er ist geschützt. Nein. Ich werde über das Böse Oh nein. triumphieren. Und damit meine ich dich. Wen, mich? Oh nein, mach das nicht. Ja, alles okay, Super Craig? Klar, mir geht's Da super. ist ein unerkühlter Scheissdreck. Vermöbeln, Freedom Pals. So, was machen wir mit dir? Was machen wir mit dir? Ah, dir geben wir hier so einen Vierfüß auf die Fresse, der fast schon verbrennen kommt. Ja! Brenn! Tweek ist verletzt? Überraschung. Nein, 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 nein. Aus dem Hinterhalt! Nein, nein. Hey, so, ah! Dich nie mit unsterblichen Viertklässlern an. Gut, wenigstens hat jetzt meine Ultimativkraft hier freigespielt. So. Ich muss sagen, da brennt ein bisschen Zorn in mir. Gut, ja, der, super. Machen wir doch das. Genau 1, 2, genau 1, 2 hier. Achtung! Freedom Pals, aber jetzt heißt es auf Wiedersehen. Geht's wieder. Wieder, schaut schon wieder mit dem gleichen, aber egal. Ja! Und beide brennen. Yes! Wow, hier unten lebt noch jemand? Ja, Ich lasse es jetzt krachen. damit er. Super Tornado! Nein! Vielleicht bringt dich das zur Vernunft. Was ist das gewesen? Was ein Tupperware-Tornado? Was soll das für ein Scheiß sein da? Ah, wenigstens brennst. Kümmern wir uns ums Wetter. Oh nein! Eine Konterbrutalisierung? Oh nein, mach das nicht! Überleg dir gut, was du tust! Ja, was machen wir denn? Was machen wir denn? Ah, ich mache hier so einen Furzangriff auf die zwei. Das ist doch super. Hier, komm. Ja! Und zum Furzen! Ja! Der andere ist nieder, der andere ist angewidert und er brennt. Ist das gut? Ist das gut? Ich bin dran. Super Craig! Was, Super Craig, was machst du? Was kann ich machen? Nein, Scheiße, ich kann gar nichts machen. Ah, fuck. Fuck nochmal. Was mache ich? Ah, irgendeinen heilen da. Irgendeinen heilen. Ah. Was haben wir da hier? Was haben wir alles? Ah, komm. Kornküchen. Nein, müssen wir mal zuerst richtig stehen. Nein, ich kann gar nicht richtig stehen. Shit. Jetzt, der halt du. Aha! Der halt du, komm. Jampf, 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 jampf. Gut. Und wir haben wieder ein bisschen hier Sollten uns jetzt beeilen. zurückgeneriert. Weiter vor. Ah, warte hier, hier. So, jetzt kann ich mal einen geben. Jetzt könnte der einer drin wirken, du Siech. Achtung. Und. Und. Ja, ich glaube, nächste Runde Hier kommt stirbt er. Tupperdose. Er stirbt. Hua! Nein, nein, nein. Ah, ist der zweite von mir der Nieder. Kacke. Aber es geht euch. Es geht euch kalt. Es ist euch fertig. So. Das schlägt um. Gut, 2 gegen 1, komm. Du kämpfst auf der falschen Seite! Ah, was machen wir mit dir? Was machen wir mit dir? Nein, gehen wir jetzt. Nein. Au! Fuck, jetzt gibt's schon auf. Was gibst du auf? Jetzt war der erst gerade richtig fertig, Kollege. Da hier. Wieso geht das nicht? Jetzt haben wir nicht blockiert wegen dem, oder? Der kann nur geradeaus. So ein Scheiß. Sturmwinde sollen dich bestrafen. Ein Sturm zieht auf. Oh! Scheiße gelaufen, Nein, Neuer. nein, nein, nein. Oh, ganz kaputt. Ja. Ganz nach meinem Geschmack. So oder so Du oder musst nicht nicht. auf ihrer Seite sein, Neuer. Und schön. Wir haben gewonnen. Coon and Friends. Geistiges Auge, Maske, Kostüm. Fanfiction über Super Craig und Wonder Tweek. Gut. Und 0,23 Geld. Oh, jetzt haben wir bald den nächsten Level erreicht. Den Dreh raus. Warte Jetzt. mal, was ist mit Kuhn? Oh, scheiße, schnell. Gut, was ist passiert? Timmy ist davongekommen? Er hat total mein Gehirn vergewaltigt. Alles okay? Nein, wirklich, Leute. Er hat meinen Kopf total zerfickt. Wir haben gekämpft, aber seine Psychokräfte sind zu stark. Also war alles umsonst? Nicht ganz. Ich hab Timmys Handy. Wirklich? Ganz bestimmt ist darauf eine Spur. Bringen wir es zur Basis. Super Craig kann es analysieren. Ja, der. Schön, haben wir das auch geschafft. Hallo? Da. Ist da der kleine Superheld, dem immer mehr auf Kunstagram folgen? Ja. Deine Anwesenheit wird im Rathaus verlangt. Die Oh Gott. Bürgermeisterin von South Park möchte mit dir sprechen. Lass sie nicht warten. Ja, der. Wir werden verlangt, hä? Was haben wir jetzt hier alles? Kehre zum Kuhn-Versteck zurück, finde 20. Oh, jawohl, hänge Adams Dings da, Scheiße auf, Meister alle Racins, Ripper, Titel auf dem Charakterbogen, okay. Finde heraus, wer Randys Auto zerkratzt hat. Naja, weiß ich doch nicht. Woher soll ich das wissen? Hm. Ja, jetzt ist die grosse Frage, was machen wir? Was machen wir? Entweder wir zurück ins Rathaus. Ah nein, komm, wir gehen. Wir gehen wieder hier zurück ins Dings. Ah nein, ja, zwar das Rathaus wäre eigentlich gerade da hier da oben. Komm, wir gehen doch zuerst ins Rathaus und nachher gehen wir mal zurück ins Kuhnversteck schauen. Was heißt da? South Park könnte ein paar Heldinnen Was so genau gebrauchen. will. Was geht, Mann? Ha. So, was will ich die? Was will ich die Schrulla? Die Schrulla von uns da hier, komm. Erzähl. Hallo, junger Mensch. Ich bin die Bürgermeisterin von South Park. Ja, hallo. Du freust dich sicher, hier zu sein. Unglaublich, ja. Also, hör zu. Du kannst Ja. mir vielleicht helfen. Diese neue Verbrechenswelle in der Stadt, das ist kein Zufall. Irgendeine Gruppe oder irgendjemand will mich in Verruf bringen. Wieso denn das? Je mehr Verbrechen es gibt, desto mehr Leute fordern meinen Kopf. Wer auch dahinter steckt, will, dass ich abgelöst werde. Ich brauche Leute wie dich. Bitte finde heraus, wer hinter der Verbrechenswelle in unserer Stadt steckt. Meine politische Existenz hängt davon ab. Sagen Sie alle meine Termine Jetzt aufs heute. Mal, hä? Sie haben heute keine Termine, Ma'am. Hervorragende Arbeit, weiter so. Vielleicht, wenn die Bürgermeisterin dir folgt. Folgst mir? Wer hätte nicht gern ein Foto mit der allerwichtigsten Frau Ja, im der. Städtchen? Ah, jetzt aufs Mal, hä? Du kannst ja hier ein Foto machen mit der. So. Super, juhu! Wir haben ein Foto mit der Schrulla hier, komm. Jetzt ab mit dir. Wenn die Chefin dir nicht folgt, folg ich dir auch nicht. Wieso? Sie folgt mir ja. Aber ja, ich nehme gern an Social-Media-Aktivitäten teil. Das ist so wichtig. Ah, jetzt, hä? Siehst du jetzt? So, mit Johnson. Und jetzt? Prima, vielleicht... Machen wir ein Foto zukünftiger Ah, Wähler. jetzt, hä? Schau, jetzt kannst du ein Foto machen, hä? Ja. Schönes Foto. Ja, Im Namen des Bürgermeisterbüros, vielen Dank für deine Hilfe. Gut, aber jetzt weiss ich immer noch nicht, was ich da mit dem Scheiß soll anfangen. Was genau soll ich da für einen machen? Hm. Naja, egal. Weiter geht's. Wir suchen ein Schnellreisedings da. Haben wir so ein Schnellreisedings da? Wir sind immer alles go jumpeln hier. Ein Jumpelhund. Meine Eltern waren gestern bis 3 Uhr morgens feiern. WTF. Ja, das kann passieren, ja. Dann ist er, ah, hier ist doch ein Schnellreise-Dings. Lecker, fast dran vorbeigelaufen. Kann ich von behilflich sein? Nö. Ach, aber jetzt erst mal. Ah nein, ich kann erst grad hier direkt vor der Haustür reden. So. Wir sehen uns. Ja, merci vielmals. So, wieder ab ins Kuhnversteck, schauen, was wir da hier, was da abgeht. Was geht ab? Passwort ist... Fick. Dich. Mom. Jawohl. Ah, da bist du ja, Wunderarsch. Na gut, an die Arbeit. Hm, Was hast du gefunden, Super Craig? Auf Timmys Handy sind ein Haufen Notizen. Irgendwas über eine Frau, die Infos über das Verbrechen hier in der Stadt hat. Welche Lady? Hier steht nur, findet die Frau mit dem Penis-Tattoo. Welche Frau in South Park hat ein Penis-Tattoo? Ich weiß nicht, Moskito. Aber die Freedom Pals glauben wohl, sie führt zu der verschwundenen Katze. Wenn die Freedom Pals sie vor uns finden, bekommen die die $100 Belohnung. Das dürfen wir nicht zulassen. Wir müssen das Freedom Pals Franchise unbedingt verhindern. Und zwar sofort. Dann müssen wir die Frau mit dem Tattoo heute Nacht finden. Blitzfreak hat recht. Wir müssen uns heute Nacht aus dem Haus schleichen und die ganze Stadt absuchen. Was meinst du? Bist du dabei? Ja, voll. Hör mal, wenn du zu Coon Friends gehören willst, musst du lernen, wie man kommuniziert. Ja, wer hat den Typ überhaupt eingeladen? Leute, chillt mal. Er hat es nicht leicht. Als er 6 war, hat sein Dad seine Mom gefickt. Was? Sorry, sie mussten deine tragische Hintergrundgeschichte erfahren. Oh Mann. Wunderarsch traut keinem, weil sein Dad seine Mom gefickt hat und er es nicht verhindert hat. Das ist völlig unlogisch. Ich weiß. Wie kann dein eigener Vater deiner Mutter sowas antun? Cartman, der Dad von jedem fickt die Mom von jedem. Hä? So läuft das, Idiot. Unsere Dads haben unsere Moms gefickt. Ach so. Dann hat dein Dad also auch deine Mom gefickt, Kyle. Hä? Ja, mein Dad hat meine Mom gefickt. Deswegen gibt es mich. Klau ihm seine Hintergrundgeschichte nicht. Du bist so verdammt dämlich. Jeder Mensch auf der Erde, jeder, hatte einen Dad, der seine Mom gefickt hat und... Halt, halt! Das spielt Ja. jetzt im Moment keine Rolle. Wir müssen die Lady mit dem Schwanztattoo finden. Ja, gehen wir nach Hause und bereiten uns auf unsere Nachtmission vor. Los geht's, Kuhn-Freunde. Er ist so ein verdammter Idiot. Schon gut, ruhig Blut. Tut mir echt leid, dass die Ska. anderen so rücksichtslos Idioten kann's sind. gehen, ja. Leute hassen, was sie nicht verstehen. Hiermit ernenne ich dich zum vorläufigen Sidekick. Geh nach Hause und schleich dich später raus. Weitere Infos folgen. Ah, jetzt bin ich dein Sidekick, oder was? Kostüm ablegen. Ja, gut. Oh. Ah, so sehe ich ohne Kostüm aus. Super. So. Gut. Dann gehen wir doch heim, weil wir sollen ja sowieso die Spielzeugtruhe noch kontrollieren, was da genau da drin ist. Ja. Was wir da drin haben, was haben wir echt da drin? Weiss nicht. Ich glaub, Geld und so drin. Und, wie es der Zufall will, bin ich doch, glaub ich, grad hier. Ah nein, ich noch 2 Häuser weiter. 2 Häuser weiter. In einem roten Wohnung. Meine Garage ist immer noch gesperrt. Rotes Haus. So. Voilà. Wie kommst du über mit dem Vertrauenslehrer zu sprechen? Wieso gehst du ans Telefon? Hast du deinen Scheißverstand verloren? Unser Kind wollte zum Vertrauenslehrer gehen. Ist dir das etwa völlig egal? Und du hast ihm die Wahrheit erzählt? Ja, ich habe gesagt, wir wissen von den Genderproblemen unseres Kindes. Du dumme Schlampe! Du versaust uns noch alles! Sowas muss ich mir von einer zugedröhnten Kiffnase nicht anhören. Ich muss was trinken. Klar, ertränk deine Probleme im Chardonnay, du blöde Fotze. Oh, hallo mein Schatz! Hast du schön draußen gespielt? Ah, ich bin ziemlich müde. Ich gehe dann mal langsam ins Bett. Essen steht auf Mach dem das, Tisch, ja. wenn du willst. Aber dann gleich ins Bett, okay? Kiffnase. Säuferin! Geh nach Hause zurück. Geh in dein Haus. Ist zu Abend. Jawohl. Ah, mein Nachtessen. Jam, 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 jam. Oh nein. So traurig. Oh. Oh nein. So, dann gehen wir doch go schlafen, hä? Schön go schlafen, ja. Oh, meine Games 4 tut immer noch updaten. Leck mir am Arsch. Oh, was haben wir denn da? Was haben wir jetzt alles drin? Oh, Falkenbemalung. Oh, schau mal. Hyperschalanzug, Kostüm, Hyperschallhandschuhe, Hyperschall-Kopfbedeckung, Charakterbogen von Blitzfreak. Schön. Oh, leck, ja, du, hä? Ganz viele Sachen verkommen da hier. Schau mal. Leck mir am Viertel. Hat's noch Geld gegeben? Noch mehr, noch mehr. Schön. Und Geld? Ist doch nicht. Gut, dann wollen wir mal schauen, ob wir etwas zusammen craften können. Können wir etwas zusammen craften da? Verstärker will ich nicht mehr. Aha, das ist ja so ein Cyberwolf-Anzug machen. Ich mache den jetzt einfach nur einmal damit, dass wir ein bisschen da wieder im Rang steigen. So. Jetzt haben wir noch wenigstens Makaroni. Ich muss mal Makaroni kaufen. Da können wir ein bisschen mehr von diesen Makaroni-Bildern da machen. Das habe ich voll vergessen jetzt. Scheisse. Was haben wir jetzt hier alles für Dings, die ich noch herstellen kann? Ah, Missionsgegenstand gar nicht. Burrito stellt beim gewählten Teammitglied eine kleine Menge Gesundheit wieder her. Ja. Hier haben wir das Gago-Gift und gut, ich sollte zuerst mal ein Wiederbelebungsserum herstellen. Da haben wir fallen dann gleich viel. So. Hä, wieso nicht hier? Gut. Egal. Gago-Gift. Da ein bisschen noch, komm. Ja, bitte. Jetzt das Zeugs da brauchen, oder? So. Ah, das mit diesen Burritos kann ich ewig da brauchen, ja, schau. Machen wir das ein paar von denen, komm. Gut, und noch ein Gegengift. Jetzt haben wir von denen wenigstens 10, 7 im Inventar, hier 14, super. Ja. Das Artefakt herstellen? Nein, Artefakt nicht mehr herstellen. Fertig. So. Ja, das wäre mein Inventar. Aber dem Alten muss ich dann noch das Kondom vorbeibringen, kommen wir zu. Und irgendeiner bräuchte doch noch. Keine Ahnung welchen, aber irgendeiner bräuchte doch. So. Haben wir hier. Ah, gut. Geschlecht, Sonstiges, Machtquelle, Arsch, alte Leute, Religion, Gesinnung, Ethnie und ökonomische Stufen brauchen wir noch. He? Wie das auch immer funktioniert. Kostüm haben wir 34 neue Teile, ne, was? Hier da. Ein doofer Hut da. Schweisserhut. Kleidung haben wir was noch? Katholiken-Dings da hier. Ah, das sieht cool aus. Super. Dings, Hand. Ja, schön. Maske. Mal Maske. Basis-Make-up, was haben wir hier? Ah, gut. So, Haar, was haben wir noch Haar bekommen hier? Ah, die, die wir eigentlich schon lange von Anfang an hatten. Ah, mal die alle gerade abwählen. Dann wird das immer wieder aufleuchten hier. Ah, schau mal, so ein Wolverine. In minum Büch han es gspiert, scho sit Woche.